Dein Humminbird Megalife 2 Geber ist endlich angekommen. Du hast ihn montiert, jetzt geht's aufs Wasser. Ich bin der Nils Meuter von Humminbird und ich begleite dich bei deinen ersten Schritten mit dem Humminbird Megalife 2 Geber auf dem Wasser. Du weißt, der Geber hat 3 Modi. Einmal den Down Mode, den Forward Mode und den Landscape Mode. Die gut sichtbaren Markierungen helfen dir auf jeden Fall sehr leicht, die Einstellung zu finden. Jetzt zeige ich dir mal, wie der Down Mode aussieht hier. Da schaut der Geber runter. Jetzt stellen wir ihn in den Forward Mode. Da schaut er nach vorn. Und dann gibt es noch den Landscape Mode. Und der hat, wie du siehst, 3 Rastmöglichkeiten und die neue Halterung hier hat einen ganz soliden Arretierungsmechanismus. Den drücke ich und dann ist er arretiert und dann drücke ich hier die beiden Knöpfe auf jeder Seite und kann ihn dann wieder einklinken. Im Lieferumfang sind sogenannte Masken dabei. Diese Schaumstoffaufkleber klebt man hier auf die der Wasseroberfläche zugewandte Seite und dadurch verhindert man Schallreflexionen von der Oberfläche und man hat ein noch klareres Bild. Der erste Schritt ist, dass ihr alle eure Geräte updatet. Euer Solix, euer Apex oder euer Explore sollte auf dem neuesten Softwarestand sein. Und genauso euer Live-Geber, der ist vielleicht schon produziert worden, als das neue Update noch nicht verfügbar war. Und auf dem Weg nach Europa kam das neue Update raus. Das heißt, hier auf jeden Fall erstmal den Geber updaten. Das ist ganz wichtig. Ihr geht da auf humminbird.com unter Support und dann das Untermenü Software Updates. Und da findet ihr dann das Update für euer Gerät, für euer Echolot. Und auch unter Zubehör die Updates, das Update für den Megalife 2. Und da ist ganz wichtig, ihr braucht eine maximal 32 GB große Micro-SD-Karte und auf die zieht ihr das dann drauf. Dann könnt ihr im Menü unter Tools Software-Aktualisierungen anwählen oder er schlägt es euch schon vor, wenn ihr die Karte einschiebt, dann erkennt er das automatisch, dass da jetzt eine neue Software verfügbar ist. Und da drückt ihr einfach auf Installieren, sorgt dafür, dass die Stromversorgung konstant bleibt. Und dann habt ihr euer Gerät geupdatet. Das ist der erste Schritt. Und jetzt setzen wir den Geber ins Wasser. Und das erste, was wir da machen, ist, ihn zu kalibrieren. Das machen wir jetzt zusammen. Wenn ihr alle Updates gemacht habt und der Megalife 2 Strom hat und erkannt wurde, dann habt ihr in den Favoriten Megalife 2 zum Anwählen. Und jetzt geht's los. Jetzt ist die Kalibrierung nötig. Da geht ihr oben aufs Menü, auf Einstellungen, Einbau. Und hier findet ihr das Menü, den Menüpunkt Kalibrierung Live-Geber. Und jetzt ist es wichtig, dass ihr wirklich alle Punkte hier befolgt. Das ist sehr gut erklärt. Also, wir sind im Wasser. Check. Forward Mode auf 60 Grad. Wir suchen flachen Boden ohne Struktur. Da müssen wir vielleicht mal ein paar Meter fahren. Aber Reichweite auf 24 Meter und 9 Meter nach unten. Und wir sind dann im Spotlock-Modus und bewegen uns nicht. Und wir schalten alle anderen Geber aus. Wie man das macht, zeige ich euch jetzt. Ihr wählt unter euren Favoriten eine Ansicht aus, wo möglichst viele Geber zu sehen sind. Hier habe ich jetzt mal eine ausgewählt, wo dann zum Beispiel der 2D-Geber ist. Und da braucht ihr einfach nur hier oben auf dieses Symbol gehen. Und dann schaltet ihr dort den Ping aus.
Das hier ist jetzt ein Zweitgerät in meinem Netzwerk. Das heißt, wenn ihr ein Netzwerk habt, müsst ihr das an dem Gerät machen, wo der Geber auch tatsächlich angeschlossen ist und das ins Netzwerk einspeist, die Information. Achtet darauf, dass die Tiefe zwischen 4,5 und 7,6 Meter beträgt und dann könnt ihr hier die Kalibrierung starten. Nachdem wir den Geber jetzt kalibriert haben, zeige ich euch ein paar Einstellungen, die euch den Anfang in die Mega-Live-Angelei erleichtern werden. Um euch zu zeigen, wie ein Köder aussieht im Mega-Live 2, habe ich hier einen 17 cm langen Gummifisch mit 15 Gramm Bleigewicht vorne dran und den werfe ich jetzt immer mal wieder dann ins Bild, um euch auf verschiedenen Entfernungen zu zeigen, wie sowas angezeigt wird einfach. Als erstes gehe ich hier auf Menü und auf Einstellungen und dann auf Einbau. Und mein Geber ist ungefähr 1 Meter unter der Wasseroberfläche montiert und dann stelle ich hier auf 1 Meter. Erstmal lasse ich die Ausrichtung auch automatisch. Dieses Stampfen und Trimwinkel, das ist diese wirklich super geniale Bildstabilisierung. Die lasse ich jetzt eingeschaltet und selbst wenn das Boot ein bisschen schwankt, bleibt somit der Boden immer, die Bodenlinie immer schön stabil. Jetzt gucken wir uns mal an, was wir hier alles einstellen können. Wir haben jetzt erstmal die Automatikfunktion hier eingeschaltet und da würde ich sagen, kriegt man auch echt ein tolles Bild am Anfang. Beim dynamischen Kontrast habe ich jetzt auf hoch, wir können auch auf ausgewogen und auf niedrig. Ich versuche immer ein möglichst klares Bild zu erreichen und wenn ich wie jetzt viele Schwebstoffe im Wasser habe, dann erhöhe ich den Kontrast, um größere Objekte mehr hervorzuheben. Und wenn ich zum Beispiel kleinere Objekte mehr hervorgehoben haben möchte, und das ist im klareren Wasser besonders praktisch und besonders schön anzusehen, dann gehe ich vielleicht eher auf ausgewogen oder sogar auf niedrig. Aber für jetzt mache ich erstmal auf hoch, weil ich relativ trübes Wasser habe. Die Standardfarben Alabama Shiner, Alabama Amber und Golden Shiner, die lasse ich jetzt erstmal drin und zeige euch jetzt mal, wie so ein Gummifisch auf hier der Autoempfindlichkeit genau im Medium-Bereich aussieht. So, da ist er auch schön am Absinken. Hole ich ihn wieder rein. Da klatscht er auf und da sinkt er ab. Wunderbar. So, was wir natürlich bedenken müssen ist, wenn wir die Einbautiefe, wie ich das gerade gezeigt habe, um 1 Meter verstellen, wird sich hier diese Tiefenanzeige auch um 1 Meter verstellen. Also im Kopf müsst ihr dann hier immer 1 Meter abziehen. Denn es ist jetzt quasi 6,50 Meter, aber ich habe die Einbautiefe tiefer gestellt. So, was passiert aber jetzt, wenn ich den Automatikmodus verlasse? Dann kann ich hier noch ganz andere Dinge einstellen. Jetzt seht ihr hier, ich habe schon mal vorab ein paar Verstellungen vorgenommen gehabt. Ich habe jetzt hier die Empfindlichkeit mal auf 20 und den Kontrast auch auf 20. Also ich habe sehr scharfe Abgrenzung ohne viele Farbnuancen. Und ich kann zum Beispiel auch eine weitere sehr beliebte Farbpalette verwenden, nämlich Doppler, so nennen wir das hier. Und jetzt werde ich euch auch mal zeigen, wie es da aussieht, wenn man den Gummifisch, den ich euch gerade gezeigt habe, hier auswirft. So, da kommt er runter auf etwa 15 Meter. Und da kann ich ihn schön absinken sehen. Ich kann ihn jetzt auch wunderbar hier entlang führen. Wichtig ist, dass der Geber mit seinem 20 Grad Öffnungswinkel auch immer schön darauf ausgerichtet ist,
wenn wir hier im Forward-Modus sind. Und auch ganz wichtig, diese 20 Grad im Forward-Modus, die resultieren darin, dass du auf circa 15 Meter eine Öffnung hast von 5 Meter, auf 21 ungefähr auf 7 und auf 30 Meter Entfernung ungefähr von 10 Meter. Das heißt also, wenn ich ein Ziel gefunden habe, dann sollte ich immer ein bisschen nach links und rechts schwenken, um in der Richtung, wo das stärkste Signal zurückkommt, dann auch festzustellen, wo mein Objekt wirklich dann auch ist. Wichtig ist, dass ihr immer für euch die richtige Einstellung findet. Also seid ihr eher im klaren Wasser unterwegs, müsst ihr wie gesagt keinen so hohen Kontrast hier einstellen. Und ihr könnt auch den Köder oft besser sehen, wenn ihr den Kontrast etwas niedriger stellt. Was ihr noch machen könnt, wenn ihr ein sehr ruhiges Gewässer habt und zum Beispiel eure Geberstange, zum Beispiel dadurch, dass ihr auf einer Seite mehr beladen seid als auf der anderen, zum Beispiel jetzt der Winkel nicht mehr übereinstimmt von dem oberen Bildschirmrand und der Wasseroberfläche. Also wenn das nicht mehr parallel ist, dann könnt ihr bei Megalive 2 sogar super genial genau den Winkel einstellen, in dem euch das hier angezeigt wird. Und das zeige ich euch jetzt mal im Menü. Ich gehe wieder in mein Menü, gehe auf Einstellungen, auf Einbau und jetzt kann ich die Autoausrichtung verändern. Jetzt hat er jedoch, ist er wieder in eine vorherige Einstellung rein. Da sage ich ihm wieder vorwärts. Und jetzt kann ich zum Beispiel hier genau den Winkel, ich übertreibe jetzt mal, dass ihr einfach nur den Effekt seht. Jetzt kann ich hier den Winkel gradgenau einstellen, wie ich das jetzt hier haben möchte, damit wirklich die Wasseroberfläche perfekt parallel zum oberen Bildschirmrand ist und dadurch eben auch meine Kantenstruktur eben auch realitätsgetreu dargestellt wird. Ja, ich kann hier ja auch die Tiefe, die mir hier angezeigt wird, verstellen, die Reichweite. Bei Megalive 2 kann ich bis 45 Meter hier schauen. Das ist jetzt Stand März 2025. Es kann sein, dass sich das noch in weiteren Software-Updates ändert, aber bisher ist 45 Meter noch immer eine sehr gute Entfernung, um zu sehen, was da vor einem ist. Als nächstes schauen wir uns den Down-Modus an. Und dazu müssen wir den Geber aus dem Wasser holen und ihn auf die Down-Modus-Position verstellen. Im Down-Modus habe ich jetzt mehrere Varianten, schmal, voll und breit. Schmal ist im Prinzip ein etwas engerer, ich würde fast sagen Zoom, also da wird dann einfach nur ein Ausschnitt angezeigt. Breit ist dann wirklich die volle Breite und im Prinzip seht ihr schon, was hier los ist. Das benutzt man besonders gerne zum Vertikalangeln und zum sogenannten Undroppen. Da seht ihr schon meinen kleinen 17 cm Köder. Und der huscht da jetzt durchs Bild. So, im Prinzip gelten beim Down-Modus alle Einstellungen, so wie ich das im Forward-Modus beschrieben habe. Da gibt es jetzt keinen riesigen Unterschied. Besonders interessant wird es jetzt gleich beim Landscape-Modus, den ich euch im Flachwasser zeige, denn dafür ist er eigentlich auch gedacht. Jetzt schauen wir uns den Landscape-Modus an und dafür müssen wir am Geber eine wichtige Einstellung vornehmen.
Wir stellen ihn jetzt in den Landscape-Modus. Und dazu entriegeln wir den hier oben und klappen den einfach um. Der Landscape-Modus ist besonders hilfreich im Flachwasser. Und da kann ich euch schon mal als Tipp geben, übertreibt es nicht mit der Sensibilität. Hier reicht schon ein kleines bisschen aus, bei mir meistens Stufe 2, 3 oder 4, um richtig schön Fische im Flachwasser zu sehen und genau zu erkennen, in welchem Winkel sie vom Boot stehen. Und das zeige ich euch. Ich habe nämlich hier an einer Steinpackung, an einer Hafeneinfahrt, den Hafenwächter gefunden, nämlich einen schönen dicken Hecht. Schaut mal aufs Echolot-Display. Da steht sogar noch einer, der hier. Und das ist der Hecht. Wir haben gerade Ende März und es ist sehr üblich, dass jetzt die Hechte ins Flachwasser kommen. Hier habe ich jetzt die Automatikfunktion eingestellt. Und hier seht ihr, wie ich persönlich das für die Gegebenheiten, die ich jetzt vorfinde, eingestellt habe. Ich habe den dynamischen Kontrast hoch, auch den Kontrast hier hoch, aber die Empfindlichkeit relativ niedrig. Und das beliebte Alabama Amber habe ich hier jetzt mal eingestellt. Ihr könnt auch den Golden Shiner nehmen. Wenn ihr jetzt auf zweifarbige Farbpaletten setzen wollt, das würde ich euch nicht empfehlen. In meiner Wahrnehmung ist das nicht ganz so schön. Aber solche Nuancen wie Gelb-Rot hier bei Motor Oil, aber auch Green Pumpkin, das sieht auch schön aus. Und wer es blau mag, der kann das auch nehmen. Ich bin Alabama Amber Fan. Ihr könnt sogar bis zu 45 Meter weit gucken in diesem Landscape-Modus. Also härtere Objekte kommen ja wie beim Side-Imaging auch als heller dargestellte Struktur zurück und etwas Weicheres kommt eben dunkler zurück. Und wir schwenken jetzt mal hier ein bisschen rum, vielleicht entdecken wir ja noch was, aber ihr seht dann schon, wie schön man da dann die Struktur sehen kann. Und auch wenn die Fische aktiver sind wie jetzt im Winter, sieht man sie ja auch wunderbar herumschwimmen. So, hier sieht man schon Struktur, das ist wahrscheinlich altes Kraut, was da liegt. Das ist jetzt der Bootsrumpf von unten. Und jetzt schwenken wir wieder einmal an der Hafeneinfahrt vorbei. Und hier geht es dann runter. Hier ist es dann schon so tief, dass der Geber da nicht mehr hinschauen kann. Deswegen zeigt er einem das nicht an, weil da einfach nichts zurückkommt an Echo. Und das hier ist der Bugmotor, der jetzt hier einen Schatten wirft, weil er einfach im Weg ist. Hier seht ihr die Steinpackung von der Hafeneinfahrt. Für die Freiwasserspezies hat sich Humminbird was richtig Geniales ausgedacht. Und zwar den Landscape-Modus in Kombination mit dem Target Boost. Target Boost ist eine Software-Verstärkung von Dingen, die sich bewegen. Das können halt eben auch Blätter sein, aber auch Fische oder dein Köder. Und man benutzt im Freiwasser sehr oft den Forward-Modus. Aber da muss man natürlich immer dann hin und her schwenken, um dann genau die Mitte zu finden. Aber wenn der Fisch zum Beispiel diagonal von einem wegschwimmt oder auf einen zuschwimmt, dann ist es manchmal nicht so einfach, da genau zu wissen, wo muss ich denn jetzt hinwerfen, um ihn den Weg abzuschneiden. Und dafür können wir hier den Target Boost Modus im Landscape aktivieren im Freiwasser. Ich empfehle das aber nur, wenn man gleichzeitig noch einen anderen Megalife 2 Geber hat. Denn man kann ganz einfach 2 Megalife 2 Geber im Netzwerk betreiben, wenn man auch 2 Displays hat und jeder Geber einem Display zugeordnet ist. Dann geht das ohne Probleme. Und da empfehle ich dann einen im Forward-Modus und einen im Landscape-Modus mit Target Boost On. Und dann kann ich genau sehen, wo ist der. Und durch den Forward eingestellten Geber kann ich sehen, in welcher Höhe er in der Wassersäule steht.
und kann also so ihn perfekt anwerfen. Wir sind jetzt ins Freiwasser gefahren, wo der Landscape-Modus keinen Grund mehr findet. Und jetzt schalte ich den Target Boost ein und dann werfe ich den Köder, den wir schon kennen, mal ins Sichtfeld und dann könnt ihr sehen, wie das aussieht. So, als erstes schalte ich den Target Boost ein. Der ist standardmäßig immer eingeschaltet beim Forward- und beim Down-Modus. Nur beim Landscape-Modus, dort kann man ihn auswählen, ob man ihn da eingeschaltet haben will oder nicht. So, ich stelle jetzt mal ein bisschen die Entfernung nicht so weit ein, damit wir den Köder auch richtig schön sehen können. So, los geht's. Ich versuche mal genau vor uns hinzuwerfen und da seht ihr schon, da ist jetzt der Köder aufgeklatscht und ihr seht wunderbar, wie ich ihn jetzt einkurbel. Und da zischt er zu mir. Ich könnte jetzt zum Beispiel, wenn ich einen Fisch hier erkennen würde, könnte ich entweder darauf ausrichten oder ich wüsste eben einfach, dass ich etwas nach links zu werfen habe. Und dann kann ich von da den Fisch wunderbar mit meinem Köder beangeln. Ihr seht, der Megalife 2 Geber bietet euch vielfältigste Einstellungsmöglichkeiten, damit er genau für deine Angelsituation perfekt eingestellt werden kann. Gib dir ein bisschen Zeit und spiel mal mit allem ein bisschen rum, probier die Einstellung aus und dann wirst du für dich die perfekten Einstellungen für dein Gewässer oder für die jeweilige Gewässersituation auch finden und sehr erfolgreich damit angeln können. Ich wünsche euch viel Spaß mit eurem Megalife 2 Geber. Wenn ihr weiter informative Videos als erste angezeigt haben möchtet, dann lasst uns ein Abo da, aktiviert die Glocke und alles, was ihr noch wissen wollt, schreibt als Frage in die Kommentare. Folgt uns auf Instagram und bis zum nächsten Video.